السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der Gefährte, um den es heute gehen wird, heißt Hazrat Mus'ab bin Umair. Hazrat Mus'ab bin Umair gehörte dem Quraysh-Stamm Banu al-Ghar an. Hazrat Mus'ab bin Umair hatte die Kunya, das Pseudonym Ibn Abdullah, und er wird auch Abu Muhammad genannt. Hazrat Mus'abs Vater hieß Umair bin Hashim und die Mutter Hanas oder Hanas bint Malik. Sie war eine reiche Frau von Mekka. Hazrat Mus'ab bin Umairs Eltern liebten ihren Sohn sehr. Die Mutter hatte ihn mit großer Aufmerksamkeit erzogen. Sie gab ihr die beste Kleidung, die beste Nahrung und er benutzte die schönsten Düfte und die besten Schuhe aus Hazarmaut, Schuhe, die reiche Menschen trugen. Das ist ein Schuh aus Hazarmaut gewesen und das war ein Symbol für Reichtum. Hazarmaut ist ein Ort östlich von Mekka. Jedenfalls trug er gute Kleidung, hervorragende Kleidung, Düfte, Schuhe, die von auswärts kamen. Die Ehefrau von Mus'ab bin Umair hieß Hamna bint Hajj. Sie war die von der Ehefrau des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, also Zainab, war sie die Schwester. Hamna bint Jahash hieß sie. Sie hat eine Tochter Zainab gehabt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gedachte oft von Mus'ab bin Umair und sagte: Ich habe keinen schöneren und reicheren und in einem luxuriöseren lebenden Menschen gesehen als Mus'ab bin Umair. Er gehörte zu den berühmtesten Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und nahm den Islam relativ früh an. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er in Dar Arqam das Tabligh zu machen pflegte, nahm Mus'ab den Islam an, aber seine Mutter war dagegen und auch sein Volk, sein Stamm war dagegen, deswegen blieb er insgeheim Muslim. Er traf insgeheim den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Einmal sah Usman bin Talha, wie er betete und erzählte seiner Mutter, dass ihr Sohn ein Muslim geworden wäre. Und die Eltern sperrten ihn ein und er blieb
so lange gesperrt, bis er auswanderte nach Abessinien, als die Gelegenheit geboten wurde. Nach einiger Zeit kamen einige Auswanderer wieder zurück nach Mekka und auch Musab bin Umair gehörte zu denen, die von Abessinien, Habscha, wieder zurückkamen. Als die Mutter sah, wie schlecht es ihm ging, hörte sie auf, sich gegen ihn zu wenden und ließ ihn in Ruhe. Hazrat Musab bin Umair wanderte zweimal aus, einmal nach Abessinien und zum anderen dann nach Medina. Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas überliefert, dass Hazrat Musab bin Umair, dass er ihn in Zeiten des Luxus gesehen hat, aber auch in Zeiten, in denen er viel Schmerz und Leid erfuhr für den Islam, und er sah, dass seine Haut so ging von seinem Körper, wie eine Schlange sich häutet. So sehr brachte er Opfer für den Islam. Eines Tages geschah es, dass Musab bin Umair anhu zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit seinen Gefährten war. Hazrat Musab hatte Kleider, an denen Leder hing und geflickt wurde, und im Gegensatz zu jener Zeit, als er im Luxus lebte, senkten den Kopf. Hazrat Musab machte Salam, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam beantwortete ihm den Gruß und sagte Alhamdulillah. Den weltlichen Menschen sei ihre Welt gesegnet. Ich habe Musab gesehen zu jener Zeit, als er der reichste Mensch in Mekka war. Er war ein geliebter Sohn seiner Eltern, aber die Liebe zu Allah und zu seinem Propheten hat ihn dazu geführt, dass er alles für sie geopfert hat und dahingegeben hat und aufgegeben hat. Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Musab bin Umair ansah und über den Reichtum sprach und weinte. Ob seines Zustandes. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam weinte aufgrund seiner Opfer, die er erbracht hatte. Hazrat Ali radhiyallahu anhu überliefert, wir waren mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der Moschee, als Hazrat Musab bin Umair kam. Er hatte aus Leder geflickte Tücher an. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn in diesem Zustand sah, fing er an zu weinen aufgrund seines Reichtums, den er aufgegeben hatte. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wie wird es euch ergehen in einem Zustand, wo ihr morgens ein anderes Kleid anhaben werdet und abends ein anderes Kleid anhaben werdet. Ihr werdet so viel Reichtum haben, dass ihr so viele Kleider haben werdet, dass ihr zweimal am Tag die Kleider wechseln werdet. Auch dieser Zustand wird über euch kommen. Dann sagte er, dann wird euch ein Essen serviert und das nächste Essen und verschiedene Gänge werden euch im Menü präsentiert, so wie man das heute auch macht. Und dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, ihr werdet über eure Häuser solche Tücher hängen, wie man das in der Kaaba tut. Und das ist der Zustand des Reichtums, den die Muslime erlangten. Die Gefährten sagten, O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, werden wir viel besser sein als heute und werden wir Zeit zum Gottesdienst haben? Wir werden doch viel Zeit haben für den Gottesdienst und müssen nicht mehr arbeiten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, nein, ihr seid heute viel besser als in jenen Tagen. Eure Gottesdienste, euer Niveau ist heute viel besser als zu der Zeit, wo Reichtum kommen wird. In Sirat Khatam an-Nabiyyin schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib über die Auswanderung nach Abessinien. Ich habe einiges davon schon bei der Erwähnung anderer Gefährten erläutert, aber einen Teil davon werde ich jetzt präsentieren. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte angewiesen,
dass einige Menschen auswandern sollten, und im 5. Jahr nach dem Prophetentum wanderten 11 Männer und ein paar Frauen aus. Hazrat Musab bin Umair gehörte auch zu diesen Menschen, die nach Abessinien auswanderten. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt weiter, das ist eine seltsame Angelegenheit, dass unter diesen frühen Auswanderern jene in Überzahl waren, die stark waren und die reich waren, und wir sehen wenige schwache Menschen. Daraus wird ersichtlich, erstens, dass auch die starken und mächtigen Menschen, die zu Muslimen wurden, die zur Zielscheibe des Unrechts durch die Quraysh wurden. Und zum Zweiten erfahren wir dadurch, dass die armen Menschen einmal in der Lage waren, auszuwandern. Und es nur diesen reichen Menschen gegönnt war, dies zu tun. Als die Quraysh dies erfuhren, dass diese Menschen ausgewandert sind, wurden sie sehr wütend und zornig und verfolgten diese Männer. Als sie aber die Küste erreichten, war das Schiff schon auf dem Weg und sie kamen erfolglos zurück. In Habscha, in Abessinien, hatten die Muslime ein sehr gutes Leben und konnten ihrem Glauben nachgehen. Während des Bet Akhbar-Ula, des ersten Bets von Akhbar, hatten 12 Menschen aus Medina an der Hand des heiligen Propheten das Bet geleistet. Als diese Menschen zurück nach Medina gehen wollten, da schickte der heilige Prophet Muhammad Musab bin Umair zu ihnen nach Medina, damit er ihnen den Koran lehre und ihnen die Lehre des Islams gebe. Er wurde als Lehrer in Medina bekannt. Muqri, also Lehrer, war sein Titel, den er erhielt. Gemäß einer anderen Überlieferung hatten die Ansar von Aus und Khazraj den heiligen Propheten Muhammad gebeten, schicken Sie doch einen Menschen, der uns den Koran lehre. Und der heilige Prophet Muhammad schickte Hazrat Musab bin Umair zu ihnen. In Medina hatte Hazrat Musab bei Asad bin Zarara übernachtet. Er leitete auch das Gebet. Hazrat Musab blieb eine Zeit lang bei Hazrat Asad bin Zarara, aber später ging er zu Hazrat Saad bin Muaz und zog um. Hazrat Bara bin Azib überliefert, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte zu den Gefährten, die auswanderten, war Hazrat Musab derjenige Gefährte des heiligen Propheten, der zu uns als erster kam. Er und ein anderer Gefährte lehrten uns den heiligen Koran. Dann kam Ammar Razilanho, Bilal Razilanho und Saad Razilanho und Hazrat Umar bin Khattab Razilanho kam auch mit einigen Gefährten. Danach kam der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und er sagt, ich habe die Medinenser niemals so glücklich gesehen, wie an dem Tag, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Medina ankam und die Mädchen und Jungen sagten, du bist der Prophet Allahs und kommst zu uns, und sangen. In Sir Khatam an-Nabiyyin, die Geschichte des Siegels der Propheten, das Siegel der Propheten, schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib über Musab bin Umair weiter. Die Personen, die in Dar Arqam den Islam annahmen, sie werden zu den ersten Gefährten gezählt, und die berühmtesten unter ihnen sind als erster Musab bin Umair Radhiyallahu anhu aus den Banu Dar. Er war ein sehr gut aussehender, hübscher Kerl, der in seiner Familie sehr respektvoll behandelt wurde. Er war jener junge Besurg, der vor der Hijra schon nach Medina geschickt wurde, um den Menschen den Koran zu lehren, und durch den in Medina der Islam Verbreitung fand. In einem Buch über Sirat heißt es, dass Hazrat Musab bin Umair
die erste Person in Medina war, die vor der Hijra das Freitagsgebet in Medina leitete. Hazrat Musab radhiyallahu ta'ala anhu hatte vor dem Bet-e Aqbasaniya den heiligen Propheten darum gebeten, in Medina das Freitagsgebet leiten zu dürfen, und der heilige Prophet erlaubte dies. Hazrat Musab bin Umair leitete das erste Freitagsgebet in dem Haus von Asad. 12 Menschen aus Medina nahmen daran teil und man schlachtete eine Ziege. Hazrat Musab bin Umair gehört zu den ersten Muslimen im Islam, die das Freitagsgebet leiteten. Gemäß einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abu Amama Asad bin Zurara die erste Person war, die in Medina das Freitagsgebet leitete. Jedenfalls war Hazrat Musab der erste Muballigh in Medina. Hazrat Musab radhiyallahu ta'ala anhu nahm Asad bin Zurara zu den Ansar mit und machte Tabligh in den verschiedenen Häusern. Viele Menschen nahmen den Islam durch seinen Tabligh an. Gefährten wie Hazrat Saad bin Muaz, Hazrat Abad bin Bishr, Hazrat Muhammad bin Maslama, Hazrat Usaid bin Huzair etc. Hazrat Musabs Tabligh-Aktivitäten werden erläutert und Mirza Bashir Ahmad Sahib hat darüber geschrieben. Als man Mekka verließ, gab es 12 neue Muslime, die den heiligen Propheten darum baten, in Medina einen Lehrer zu schicken, der uns den Islam lehren möge und unsere götzendienerischen Brüder zum Islam bekehren möge und Tabligh machen möge. Der heilige Prophet Muhammad bestimmte Musab bin Umair aus dem Stamm Abduddar, ein sehr aufrichtiger Jugendlicher aus diesem Stamm, der mit ihnen ging. Der islamische Missionar wurde Qari oder Muqri genannt, ein Rezitator und Vorleser, weil er den heiligen Koran beibrachte. Denn das war der beste Weg, um Tabligh für den Islam zu machen. Musab wurde in Yasrab im alten Medina als Muqri bezeichnet. Musab radhiyallahu ta'ala anhu kam in Medina an und lebte bei Asad bin Zurara. Das war der erste Muslim von Medina und gehörte zu den aufrichtigsten Menschen und einflussreichen Menschen. Dieses Haus wurde zum Missionshaus und er ging seinen Pflichten dort nach. Da in Medina die Muslime sich versammeln durften und im relativen Frieden leben durften, schlug Asad bin Zurara vor und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam schickte Musab bin Umair gemäß diesem Vorschlag, um das Freitagsgebet zu leiten, woraufhin das gemeinschaftliche Leben der Muslime begann und innerhalb kürzester Zeit wurde in Medina der Islam verbreitet und die Aus- und Khazraj nahmen den Islam an und es gab Tage, wo ein ganzer Stamm den Islam annahm. Banu Abdul Ashals Stamm wurde auch zu einem Zeitpunkt muslimisch und das ist ein besonderer Teil des Oststammes von Medina gewesen. Der Fürst hieß Saad bin Muaz, welcher nicht nur der Fürst von Ashal war, sondern er war auch ein Fürst der Aus. Als in Medina der Islam Verbreitung fand, war Saad bin Muaz derjenige, der das aufhalten wollte. Er stemmte sich dagegen. Bevor er den Islam annahm, war er ein Feind des Islams. Aber er hatte eine nahe Verwandtschaft zu Asad bin Zurara. Sie waren Vettern und ihre Mütter waren Schwestern. Asad hatte schon den Islam angenommen. Saad bin Muaz wollte also nicht direkt eingreifen,
damit es nicht zu einem Streit käme. Deswegen schickte er einen anderen Verwandten zu den Usaid bin Huzair. Er sagte, ich scheue mich wegen Asad bin Zurara, meinem Vetter, weil er muslimisch ist und auch Tabligh macht. Aber du solltest zu Musab gehen und ihn aufhalten. Statt zu Asad bin Zurara zu gehen, geh zu Musab. Und er soll nicht diesen Unglauben verbreiten unter uns. Und sage auch Asad, dass dies kein guter Weg ist. Usaid gehörte auch zu den Fürsten der Aschal. Sein Vater war der Fürste ausgewiesen in einem Krieg. Und nach Saad bin Muaz war Usaid bin al-Huzair ein sehr einflussreicher Mensch in seinem Stamm. Aufgrund des Befehls von Saad ging er zu Musab bin Umair und Asad bin Zurara und sprach Musab voller Zorn an und sagte, warum verbreitest du Unglauben unter uns? Hör auf damit, sonst wird es kein gutes Ende finden. Bevor Musab irgendetwas antworten konnte, sagte Asad zu Musab ganz leise, das sind Fürsten der Stämme, bleib liebevoll mit ihnen. Und Musab sagte voller Respekt und Liebe zu Usaid, Sie sollten nicht zornig sein, sondern nehmen Sie Platz, hören Sie uns voller Ruhe zu und dann können Sie sich eine Meinung bilden. Usaid nahm dies an, dieses Gesuch, und blieb sitzen. Er war ein Mensch reiner Natur. Musab fing an, ihm den Koran vorzulesen. Voller Liebe machte er ihn über die Lehre des Islams aufmerksam und Saib war so beeindruckt, dass er sofort zum Muslim wurde und sagte, ich habe hinter mir eine Person, wenn diese Person den Glauben annimmt, wird unser ganzer Stamm den Islam annehmen. Warte, ich schicke ihn hierher. Usaid ging und Saad bin Muaz und Musab bin Umair schickte er zu Saad bin Azara. Saad bin Muaz kam und war voller Zorn und sagte zu Asad bin Zurara, er sagte, Asad, hör auf, deine Verwandtschaft auszunutzen, das ist nicht okay. Wenn ich ruhig bin aufgrund der Verwandtschaft, dann heißt es nicht, dass du das missbrauchen kannst. Musab sagte voller Liebe, genauso wie er das mit dem vorhergehenden Gast getan hatte, bleiben Sie kurz sitzen und hören Sie uns zu. Hör uns kurz zu, und wenn du immer noch siehst, dass hier etwas ist, was nicht in Ordnung ist, dann kannst du das ablehnen. Saad sagte, gut, das hört sich vernünftig an, ich setze mich hin. Er nahm seine Waffe und blieb sitzen, und Musab rezitierte den Heiligen Koran genauso wie vorher und erzählte über die Lehre des Islam. Und es blieb nicht lange Zeit, war nicht vergangen, als auch dieser Mensch, also Saad bin Muaz, beeindruckt war von dieser Rede. Und Saad machte das Russel und rezitierte die Kalima Shahada, das Glaubensbekenntnis des Islams. Und Saad bin Muaz und Usaid bin Uzair, beide zusammen, gingen zu ihrem Stamm. Und Saad fragte sie wie ein ehrenwerter Araber, O ihr Söhne von Abdul Ashal, wie kennt ihr mich? Alle sagten, du bist unser Fürst, der Sohn eines Fürsten, und wir vertrauen dir vollständig. Saad sagte, dann habe ich mit euch nichts zu tun, solange ihr nicht an Allah und an seinen Propheten und Gesandten glaubt. Saad erklärte ihnen die Prinzipien des Islams, und es war noch nicht der Abend vergangen, als der ganze Stamm den Islam annahm. Und Saad und Usaid beide ihr
Götzen aus den Häusern vertrieben und diese erschlugen. Und Saad und Uzair, die an dem Tag den Islam annahmen, beide gehören zu den berühmtesten Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und Saad gehört sicherlich, sagt Hazrat Mirza Bashir Mirzab, zu den größten Gefährten der Ansar. Er war einer der größten Gefährten. Und Saad bin Muaz vor allem war einer, den die Ansar hat unter den Ansar jenen Rang, den Hazrat Abu Bakr unter den Auswanderern von Mekka innehat. Dieser junge Mann war sehr aufrichtig und sehr treu und ein wahrer Geliebter des Islams und des heiligen Propheten. Er war auch ein Fürst seines Stammes. Er war sehr klug und hat jenen Rang im Islam, den nur die ganz besonderen Gefährten im Islam einnehmen. Und Hazrat Bashir Mirzab schreibt ohne Zweifel, er starb in der Jugend und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, aufgrund des Todes von Saad ist der barmherzige Gott und in seinem Thron, der Thron des barmherzigen Gottes ist erzittert aufgrund seines Todes. Die Juden sahen voller Angst diese Entwicklung und sagten, was wird nun passieren? Durch das Tabligh von Hazrat Musab wurden viele Menschen zu Muslimen. 13 Jahre nach der Hijra nahm er 70 Ansar und ging nach Mekka. In Sirat Khatam an-Nabiyyin heißt es darüber, es gibt verschiedene Überlieferungen, die Hazrat Mirza Bashir Mirzab zitiert hat. 13 Jahre nicht nach der Hijra, sondern 13 Jahre nach dem Prophetentum des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gingen viele 100 Menschen von Aus und Khazraj nach Mekka, um die Hajj zu vollziehen. 70 Menschen waren darunter, die entweder schon zu Muslimen geworden waren oder zu Muslimen werden wollten, den Islam annehmen wollten und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam treffen wollten und deswegen in Mekka waren. Musab bin Umair gehörte auch zu ihnen. Musabs Mutter war am Leben. Sie war Götzendienerin, aber sie liebte ihn sehr. Als sie erfuhr, dass er gekommen ist, sagte sie, komm erst zu mir und triff mich und dann kannst du hingehen, wo du willst. Musab sagte, ich habe noch nicht den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam getroffen. Ich werde erst ihn treffen und dann zu ihnen kommen. Und er ging zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und traf ihn. Und er traf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und erzählte ihm von dem Zustand. Und dann ging er zu seiner Mutter. Als sie davon erfuhr, dass er nicht zu ihr gekommen war als erstes, war sie sehr beleidigt und weinte sehr. Sie weinte sehr und sagte, was hast du da gemacht? Und Musab sagte, oh Mutter, ich möchte dir etwas Wichtiges sagen, die nützlich sein wird. Eine Sache, die sehr nützlich ist und wird entscheiden über jeglichen Streit. Und die Mutter sagte, was ist das, was du mir sagen willst? Musab antwortete leise, einfach nur, dass du den Götzendienst ablegen sollst und zu einer Muslima werden sollst und den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam annehmen sollst. Sie war eine sehr feste Götzendienerin. Und sie sagte, ich schwöre bei den Sternen, ich werde niemals deinen Glauben annehmen. Und sie sagte zu ihren Verwandten, dass sie Musab festhalten sollten und ihn einsperren sollten. Aber er konnte sich befreien und lief raus. Über Hazrat Musab wird es auch weiterhin berichtet werden. Aber ich werde heute 2 Janaza Raib verrichten und möchte auch über diese Personen berichten. Und jetzt werde ich meinen Bericht über das Musab beenden und in der nächsten Freitagsansprache fortführen. Die beiden Janazas sind zum einen Malik Munawwar Ahmad Javed Sahib, der Sohn von Malik Muzaffar Ahmad Sahib, ist am 22. Februar im Alter von 84 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er hatte seit einiger Zeit eine Leberkrankheit und 10 Tage blieb er im Tahir Heart Institute und verstarb danach
und kehrte zu seinem Schöpfer zurück. Er war Musi. Er hat eine Frau, 4 Söhne und 2 Töchter hinterlassen. Malik Munawwar Ahmad Javed Sahibs Großvater war Hazrat Dr. Muzaffar Chaudhry Sahib. Sein Großvater mütterlicherseits war Hazrat Sheikh Abdul Karim Sahib aus Wasilpur, Zilla Gurdaspur. Und sein Großvater väterlicherseits war aus Dharmkot. Beide Busurgan, Großvater mütterlicher und väterlicherseits, waren Gefährten des verheißenen Messias al-Islam und hatten den Rang der Sahaba inne. Malik Munawwar Javed Sahib heiratete 1968 Salma Javed Sahiba, die Tochter von Sufi Hamid Javed Sahib. Hazrat Hafiz Sufi Ram Muhammad Sahib, Gefährte des verheißenen Messias al-Islam. Sie war ihre Enkelin und mütterlicherseits und väterlicherseits von einem Gefährten des verheißenen Messias al-Islam. Sufi Ghulam Muhammad Sahib aus Mauritius gehörte zu den 313 Gefährten des verheißenen Messias al-Islam. Malik Munawwar Javed Sahib hatte also Großväter mütterlicher und väterlicherseits und die Großväter mütterlicher und väterlicherseits auch seiner Ehefrau waren alle 4 Gefährten des verheißenen Messias al-Islam. Über sein Waqf Zindagi erzählt er, Malik Sahib, als ich 1982 auf dem Ijtima von der Ansarullah die Rede von Hazrat Khalif Masih Rabi hörte, sagte Huzur in seiner Rede, sprach er über die Wichtigkeit des Waqf und am Ende sagte er in einem Satz: Wollt ihr denn nicht, dass euer letzter Atemzug im Waqf geschieht? Er sagt, dieser Satz war für mich ein Wendepunkt im Leben und ich dachte sehr darüber nach, ob ich auch nicht den Waqf machen dürfte. Und er widmete sein Leben der Jamaat und machte Waqf. Am 10. August 1983 schrieb er an Hazrat Khalif Masih Rabi, sein Waqf anzunehmen. Hazur Rahimahullah Ta'ala nahm am 18. August 1983 sein Waqf an und sagte, Sie können Ihre Arbeit nun ablegen. Er hatte ein Geschäft und kommen Sie. Hazrat Khalif Masih Rabi Rahimahullah hat am 28. August 1983 ihn eingestellt. Sein Taqarrur geschah, seine Einstellung geschah in Wakalat Sanat und Tijarat. Am 1. Oktober 1983 war er im Wakalat Sanat und Tijarat tätig. Vor dem Waqf hat er 16 Jahre im Sekretariat von Punjab verbracht. 10 Jahre lang hatte er ein persönliches Geschäft geführt. 1983 war er Manager von Revue der Religionen, Review of Religions, Muawin Nazir Ziafat 1984. Am 20. April 1987 bis Juli 2016 blieb er Naib Nazir Ziafat und ging seinen Pflichten dementsprechend nach. Im Jahre 1990 gab es ein Komitee für die Waisen. Er war der erste Sekretär dieses Komitees und 20 Jahre lang hatte er die Möglichkeit, in diesem Komitee zu dienen.
In der Khuda Ahmadiyya Pakistan diente er von 1968 bis 1970 als Qaid Zilla und Ilaka Lahore 10 Jahre lang. In der Majlis Ansarullah diente er von 1984 bis 2014. 31 Jahre lang blieb er in der Majlis Ansarullah als Qaid Tehrik-e-Jadid, Qaid Tarbiyat und Qaid Ishad und in den letzten 5 Jahren als Sadr Majlis Ansarullah, Naib Sadr Majlis Ansarullah Pakistan. Als er arbeitete, einen Job machte, erzählt er, Malik Sahib selbst einmal, dass er während des Dienstes einen Vorgesetzten hatte, der sehr vorurteilsvoll gegen die Jamaat war und die Maulvis schickte, damit sie gegen mich antreten mögen. Einmal kam Allama Professor Khalid Mahmud, welcher ein sehr großer Gelehrter damals war, und mit ihm gab es einen Austausch. Und als er keine Antwort hatte, der Allama Sahib fing an, ihn zu beleidigen. Das machen die Maulvis in der Regel. Und er sagt, mein Vorgesetzter wurde sehr unruhig, dass das vielleicht in eine falsche Richtung geht. Und Allama Sahib sagte zu meinem Incharge Abdurrahman und beruhigte ihn und sagte, das ist eine sehr interessante Sache, die Maulvi Sahib sagte, und zu, dass die Ahmadis eine Bindung zu Allah haben. Und der Maulana Sahib sagte, diese Menschen haben Gott und den Propheten und den Heiligen Koran so Unrecht getan, dass Allah sie hätte ausmerzen können. Diese Menschen haben so viel Unrecht getan gegenüber Gott und dem Propheten und den Heiligen Koran, dass Gott sie hätte ausmerzen sollen, aber er hat sie nicht ausgemerzt. Sie bleiben immer, sie entrinnen immer dieser Zerstörung, weil diese Menschen sehr wann in ihren Gebeten. Und Malik Sahib sagt, ich sagte, können Sie mir das bitte aufschreiben? Und er sagte, warum soll ich das? In Punjabi sagte er, wenn ich heute das aufschreibe, werdet ihr es morgen in der Zeitung veröffentlichen. Das heißt, er musste akzeptieren, dass die Ahmadis Menschen sind, die in den Gottesdiensten sehr aufrichtig sind und Gott ihnen hilft und Allah ihnen ihren Ruf hört. Obwohl sie meinen, dass wir falsch wären, sagen sie, dass Allah uns unsere Gebete erhört. Möge Allah ihre Augen öffnen und möge Allah das Volk von der Missleitung und Irrleitung dieser Menschen beschützen. Unser Muawin Nazir Ziafat Usama Mazhar Sahib sagt, dass Malik Munawwar Ahmed Javed Sahib ein sehr guter Organisator war. Er kam nachts zum Daru Ziafat und kümmerte sich um die Mitarbeiter, und indem er ihnen Tee und Eier gab und kümmerte sich um die Arbeiten, hat eine sehr liebevolle Bindung zu den Mitarbeitern. Er wusste, wie es den Menschen ging in seiner Abteilung und half ihnen auch finanziell. Sein Schwiegersohn Nadim Sahib sagt, und es ist auch sein Neffe, er sagt, dass Malik Sahib zu mir einmal sagte, dass er immer sich darum bemühte, dass wir richtig beteten und das Khilafat liebten und dem Dienst der Jamaat nachgingen. Einmal sagte er zu mir, dass ich nach meiner Rente beschloss, meine Chanda zu halbieren, weil ich weniger Einkommen hatte. Und ich machte eine Liste und ging schlafen. Ich sah im Traum, dass Allah zu mir gekommen ist und gesagt hat, ich bin der Herr der Welten. Ich habe gehört, dass du deine Chanda halbiert hast. Komm mit mir und ich werde dir mein Universum zeigen. Er zeigte mir die Wälder, die Flüsse, die
Berge und er sagte, wenn ich der Herr der Welten bin, warum sorgst du dich dann um etwas? Er sagte, ich hörte dies und ich wurde wach und legte meinen Gedanken ab, meine Jinda zu halbieren und zahlte meine Jinda ganz normal weiter. Seine Ehefrau sagt, bevor er Waqf wurde und Handel betrieb, hatte er Geld in der Tasche und ging raus in den Straßen und sagte, wer jetzt ein Mensch, ein Bettler sein wird, der wird sicherlich das benötigen. Und er sah einen Mann, der sehr besorgt war und er sagte, dass seine Mutter sehr krank war und er kein Geld hatte und er gab ihm das ganze Geld und ging nach Hause. Morgen Nazir Ziafat Asif Mir Sahib, ein Murabbi Silsila, sagt, manchmal, wenn viel los war und die Gäste nicht genügend Übernachtungsmöglichkeiten hatten und einige Gäste manchmal sogar harte Worte dort gebraucht, war er sehr offenherzig und hörte ihnen zu. Und er sagte, ich habe manchmal sogar gesehen, wie er seine Hände hob und um Entschuldigung bat. Und die Gäste waren sogar so, dass sie jünger als seine Kinder waren. Und einmal sagte ich zu Malik Sahib, ich bin sehr besorgt, dass Sie Ihre Hände für ihr zusammengefaltet haben und diesem jungen Mann um Vergebung gebeten haben. Warum haben Sie das getan? Und er sagte, ich habe das getan und nicht du, deswegen solltest du dir keine Sorgen machen und du solltest wissen, dass der verheißene Messias barfuß hinter den Menschen herlief, um sie zurückzuholen. Das war das Vorbild des verheißenen Messias. Asif Sahib sagt, einmal saß ich in seinem Büro und er erzählte, dass ein Besuch in mein Büro kam und in Punjabi voller Zorn zu Malik Sahib sagte, bist du Malik Munawwar Javed? Malik Sahib sagte, ja, ich bin Malik Munawwar Javed. Und dieser alte Gast sagte in Punjabi, ist das die Küche deines Vaters? Malik Sahib sagte, nein, Babaji, das ist die Küche des verheißten Messias und er ist auch mein Vater und ihr Vater. Als der Gast dies hörte, war er ruhig und ging voller Liebe zu ihm und erzählte ihm sein Anliegen und ging zurück. Manchmal passiert es, dass auch die Gäste sich falsch verhalten in Daru Ziafat und das bekomme ich auch manchmal mit. Aber wenn man dann und man sieht dann, dass die Gäste auch unfreundlich waren, natürlich sollten wir den Gästen dienen, aber auch die Gäste sollten da hohe moralische Eigenschaften zeigen. Und wenn es dort Schwierigkeiten gibt, dann sollten sie auch mit den Organisatoren kooperativ sein. Malik Sahib hat seinen Waqf im wahrsten Sinne des Wortes erfüllt, als ich Nazir Allah war und auch Nazir Ziafat war. Ich war auch Nazir Ziafat und er war Naib Nazir Ziafat und ich habe gesehen, dass er die Gelder der Jamaat sehr behutsam ausgab und immer die Wahrheit sprach. Er war mein Naib und wenn etwas war, was in seiner Meinung besser war und ich eine andere Entscheidung hatte oder eine andere Meinung hatte, gab er seine Meinung, ohne Angst zu haben, dass ich eine andere Meinung hatte. Und das ist ein sehr gutes Vorbild. Das sollte jeder Waqf für Zindagi haben, dass er seine Meinung innerhalb des Respekts vorlegt. Und er hat eine sehr hohe sehr große Treue zum Khilafat gehabt. Diese wurde in jedem Brief deutlich und in jedem Mulakat. Er hat auch hier zweimal mich getroffen. Möge Allah ihm Gnade und Barmherzigkeit zeigen, seine Ränge erhöhen, seiner Frau und seinen Kindern Geduld geben und ihnen die Kraft geben, seine guten Werke fortzuführen. Das zweite Janaza ist von Professor Munawwar Shamim Khalid Sahib, Sohn von Mahbub Khalid Sahib. Er ist am 16. Februar 2020 in Rabwa
im Alter von ungefähr 81 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wie ich gesagt habe, sein Vater war Sheikh Mahbub Alam Khaled, der war der erste Professor von TI College. Und Hazrat Khalifsi Salis Rahmatullah hatte ihn zum Nazir Betul Mal Ahmed gemacht. Eine lange Zeit diente er dort. Dann in Sadr Anjuman Ahmadiyya. Er wurde zum Sadr Anjuman Ahmadiyya durch Hazrat Rabi ernannt. Shamim Khalid Saib war sein ältester Sohn. Er hat seine zweite Ehefrau hinterlassen und aus der ersten Ehefrau, die verstorben war, einen Sohn, Khalid Anwar Sahib, in Kanada. Im Jahre 1964 hat Hazrat Khalimsi Salis, als er Principal war vom College und auch Sadr Anjuman Ahmadiyya, hatte er Munawar Shamim Khalid Sahibs Nikah in Masjid Mubarak geleitet. Und damals Hazrat Mirza Nasir Ahmad Sahib Khalimsi Salis hatte einen Satz über ihn gesagt. Er sagte, Professor Munawar Shamim Khalid ist mein treuer Freund, ist der Sohn von meinem treuen Freund Professor Mahbub Khalid und ich liebe ihn wie meine Söhne. Also Khalimsi Salis hatte eine sehr liebevolle Bindung zu seinem Vater. In Majlis Ansarullah Markaziyya Pakistan hat er 28 Jahre lang gedient. Bevor die Colleges nicht verstaatlicht wurden, blieb er ein Professor dort und auch danach blieb er Professor in Rabwa. Munawar Shamim Khalid Sahibs zweite Ehefrau Shahida Saiba erzählt, ich habe bereits gesagt, dass Mahbub Alam Khalid Sahib sein Vater war und der Großvater war von Shamim Khalid Sahib war Maulvi Farzand Ali Sahib, Khan Sahib, Maulvi Farzand Ali Khan, welcher auch ein Imam der Masjid Fazl London war und auch Nazir Betul Mal war. Sie sagt, Munawar Khalid Sahib hatte sehr viele Vorzüge. Er hatte eine sehr liebevolle Bindung zum Kalifen der Zeit. Er war sehr treu und hörte die Khutbat und notierte sich die Punkte. Er war stets bemüht, die Gebete, die Fastentage etc. einzuhalten. Und als er krank wurde und die Moschee nicht aufsuchen konnte, war er sehr traurig, dass er die Moschee nicht aufsuchen konnte. Er hat die Zeit seiner Krankheit auch voller Geduld ertragen und niemals ein Wort des Jammers gesagt, sagte immer Alhamdulillah. Er hat dem Glauben voller Aufrichtigkeit gedient und diente immer den Menschen, war sehr liebevoll, auch im College hat er gelehrt. Und als ich auch Amir Muqami Nazri Allah war, ging er immer sehr respektvoll um, gab mir niemals, ich war auch sein Schüler, aber er hat mir niemals das Gefühl gegeben, dass ich sein Schüler war. Er war sehr treu dem Nizam-e Jamaat, sehr gehorsam. Und auch nach dem Khilafat hat er eine sehr treue Bindung gehabt. Möge Allah ihm gnädig sein, Segnungen erweisen und Platz unter seinen Geliebten geben. Und auch seinen Verwandten die Kraft geben, seine guten Taten fortzuführen. Nach dem Freitagsgebet werde ich von beiden das Janaza Raib verrichten. Inshallah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر